Мотом эм жадный ас. Обид эу. Pass auf, wenn do die Seefahrer kemmen, жадный ас. Geht, oder? Von der Größe her. Ja, Peppel, was tust du da? Ach so, mir hat das so gehaut. Schwein, ab damit. Kommt er doch. Ja, war schon mal nix. Geht das? Jetzt hoff ich doch, mir gelangt das doch. Scheiße. Ein Schlamassel am Bau. Pass auf, das loss ich schon, gell? Passt schon. Es soll ja bis in den Berg reinlaufen. Nicht das. Okay, Mann, wie schaut's denn aus? Ja, gut, wird schon, gell? Genauso stell ich mir das vor. Ja, so, mir hört das Auto. Was hat denn so? Über 400 noch, das gelangt schon. Geht das? Ja, ja, Peppel ist da rum, die blöde Kuh. Da hinten fliegt einer. Warte mal, steht da wo noch? Jetzt ist die Frage. Da könnt ich eigentlich das gleich machen, oder? Jetzt, als wenn ich's umdreh. Okay, Buam, das ist die Front. Da drum können wir noch Fenster machen. Okay, Seefahrer, wie schaut's denn aus aus der Entfernung? Peppel, ab damit. Rindviech. Oh, schau, das an. Sind meine Freunde, die Seefahrer. Ja, jetzt haben wir allerdings den Schlamassel da drin, gell? Der trägt mir's weg. Wieder mal. Und dann müssen die, ja. So rumgehen, damit es ausgeht. Das müsst. Ja, das muss weg. Ja, Leit, ihr seht schon, eine ewige Graberei wieder. Aber was tut man nicht alles für e Kneipe? Da werd ich dann ein Holzdach reinzimmern, glaub ich. Damit wir schöne Decken haben. Pass auf. Haben wir Holzdach dabei? Nicht, gell? Natürlich nicht. Alter, saug! Weg mit dem Scheiß! Ja, pass auf. Holzdach. Oder? Machen wir da zu. So sieht das. Und da kann man, wie gesagt, hintergehen, gell? Da kann man allerdings auch die Dinge bauen. Die Kneipenbar. Pass auf, das Eck da hinten, da bescheißen wir. Wir von Dreck rein. Jetzt baue ich erst einmal fünf bis da her. Also ein Fenster. Wenn ich da mal durch. Warte mal, du das hier. Wie schaut das aus? Geht schon, oder? Und da wollt man eigentlich die reinmachen, oder? Haben wir gesagt. Warte mal, ich frag die Seefahrer. Die können das besser beurteilen. Passt, oder? Von der Entfernung. Meistens kommt das Kotzen nur, wenn du davor stehst. Pass auf, Bodn brauch ich aa noch. Ladies, außer mit dem Bodn. Echt, das grad wie Wahnsinnige rundumsausen. Pass auf, der Bodn is fort. Der brauch ich. Ja, ja. An scheinen Bodn, gell? Un e Holzdach. Ja, da hinten, da blinkt alles, ja. Ich glaub net, dass die Silvester feiern. Du, sag einmal, was hast denn für en Bodn? Sandcastle Wall. An Sandbodn? Nie wieder. Wood Wall. Was denn dafür? Ich weiß net. Passt das in der Kneipe rein? Könnte man allerdings mal ausprobieren, gell? Pass auf, wie schauen die aus? Wobei, schön. Der brauch noch mehr Sticks, gell? Ich nimm se mal mit. Ja, und da los. Ah, Holzdach. Oder? Nehmen wir das Klumper. Ein Strohdach. Wo hab ich das braucht? Da drin, oder? Na, da nix schön. Ja, Kistel, schaut aus mit uns zwei. Cobblestone, den mein ich, hab ich schon. Den Cobblestone, den hab ich schon gesehen. Weg das. Pass auf, komm ins Bett. Okay, Buam. Hey, da schau her. Sonnenschein. Fenster. Brauch ich da noch mehrer? Net, oder? Man, so viele Fenster hat das Haus net. Jetzt wollt ich gleich mal meinen Bodn ausprobieren. Ich weiß net, hat der die gleiche Farb? Net, gell? Aber ich sag emal, den könne mer lossen, oder? Geht schon. Wart emal. Wie schaut das als Wind aus? Ich dät mal sagen, als Wind a Katastrophe, gell? Aber als Bahn brauchbar. Was sagst denn? Passt, oder? Dann möcht er noch drei Stücke. Kriegt das.